Ja. Ah, so, let's go get it. Oh, 120 Bilder pro Sekunde, das ist geil. Hier Verkauf sie doch mit für einen guten Preis. Ja, wenn ich keine zweite habe, dann noch keine kannst bestellen. Geht noch bis zum 5, bis 7 kannst du kaufen. Wenn ich PS5 nehme, das ist das zweite Game. Watch your fire! Shoot the enemy! Ja, da kann ich es nicht, Mann, jetzt geht's ab. Ich sammle eigentlich die physische Versionen von jedem COD. Aha. Ah, du hast digital nicht vom Gamer. Ja, Hey, aber ich die hab einen physische Schlüssel, Mann, Version. ich hab einen Schlüssel. Ich hab einen fucking Schlüssel. Aber ich weiß nicht von wo. Nein, ist nicht los, Mann. Hier auf dem Dach kann ich nicht sehen. Ah, scheiße, da ist auch noch einer. Oh shit. Wo ist das hier? Ich komm dich retten, Merkel. Ich kenne Oh, shit. wir während dem schon mal alle Gegner. Ich bin auch jetzt auch gerade tot. Moment. Nein! Das ist schon klar. Nein! Wo sind die Nein, Wichser? ich bin nicht hinten. Schnackt einfach zu mir, Alter. Das ist über. Echt zu mir schnacken, Mann. Da in die Hütte. Also ins Haus rein. Got you. Hold tight. Ich bin schon auch im Wegsnipen, Mann. Come on! Don't worry, I got you! Das ist ein Sniper. Das macht echt Spaß mit der I'm in Sniper. you dead. Ja, endlich aus dem Tier, ich bin so froh, Mann. Ich kann endlich wieder Leute wünschen. Beute 500 verstecken. Okay. Herausforderung gemacht. Ich sollte noch eine zweite Waffe haben. Ich sollte überhaupt noch ein bisschen etwas haben. Ich kann immer noch nicht nur eine Waffe auswählen, Alter. Tier 3 Missionen gehen verdammt lang, bis du die mal hast. Ja, warte, du hast doch gerade eine Mission, wo nachher das Boot musst klauen. Das habe ich einmal da gemacht. Ja, wenn du wieder drückst, kannst du ja eine zweite Waffe auflesen. Und wir machen jetzt eine geile Mission, Mann. Das war ein geiler Headshot gewesen. Wo sind wir? Fuck. Ja, genau, machen wir die. So Jungs, jetzt mal einfach mal wieder extracten. Fände ich geil. Ich will einfach nur da mal mit dem Heli. Ich will das scheiß Gewehr behalten. Ah, da drüben ist es. Alter Wein. 2500. Ja, Mann. All die Sniper komplett alles weg. Ich habe noch nie so Spass gehabt, Alter. Hoffentlich habe ich den Schlüssel für die Tür, Mann, aber ich glaub's, ja. Alles weg. Ja. Alter. Besser grad tot. Kommen wir da rein zum Grünen. Der sich schreit. Ja, das ist so, Mann. Du kommst nicht weiter. Das ist gerade der Richtige, der immer rumschreit. Nein, wir haben den komischen Taliban-Typ, Mann. Nein, der hat Da sind Türen schon offen, Mann. Du hast schon etwas drinnen gesehen. Ja, ich hab den Schlüssel ja gehabt. Ah. Ich hole schnell das Telefon. Ship Cargo, wir müssen Schiff escorten, oder was? Ich glaub, das mit dem Schiff, ja. Jetzt steht nichts, dann ist nicht die ganze Zeit. Was soll ich jetzt machen? Ja, die hast du auch da gemacht, aber die hab ich dann nicht geschafft. Da vorne das Schiff nehmen. Der Heli ist über uns, Mann. Das ist... Ja. Oh, Nein! der Heli zieht mich runter. Rettet mich! Oh, Guys, Jesus fucking Christ. Oh nein, hat einer gesagt. Ich habe einen runtergemetzelt. Ich helfe schon schnell dem Benny. Warte, schau, dass niemand arrest, gell? Der Gegner. Schön, noch einmal können drauf schiessen. Er ist ganz am Boden, ja. Aber Easy. It's not your time. Trotzdem. Ja, wenn er am Boden ist, musst du eben noch einmal drauf schiessen, dass es ganz tot ist. Du kannst ihn trotzdem reviven. Er. Er hat hure rumgeflucht. Ich hab keine Waffe mehr, der Geld, Mann. Er ist nicht im Ressen. Ah, nein, da ist gut. Einer liegt, einer liegt. Wo sind sie? Es sind beide hinter dem Bänkli, zwei im Boden. Es ist nachher wirklich nur noch rum. Ja, komm mit mir, die Ah. ist das, Mann. Schau da. Shoot me, you dope! Ja, einer Komm, hat sich Leute, gemacht. Leute. Einer ist noch rum, hä? Zurück, Chillen wir hier und warten wir auf den Dritten. Da haut auch ab. Geil, Mann, ja, da haben sie Rucksack so. Ja, jetzt noch etwas Geld zum Looten. Munitionskiste. Oh, geil, 1500, merci. Molotov nehme ich gern mit. Schlüssel, hat die Schlüssel genommen. Da ist auch noch ein Rucksack. Der hat eine Glühbirne eingepackt, was will er mit der, Mann? Die 20 Stutz, wow. Eine hure teure Glühbirne, Mann. Hure teure Glühbirne, Mann. Alle Das ist der. auch auf dem Schwarzmarkt hure wert. Vielleicht ist es eine Indoor-Anlage Glühbirne. Aber dann wär's ja auch mehr wert. Aber warte Weißt du- mal, bis wir alle im Schiff sind. Haben wir jetzt eigentlich drei gehabt vorhin? Ich gehe ans Gewehr, ja. Hä? Ja, ich will Komm gar ich nicht rauf? am Gewehr, Mann. Du Ich gehe hast nicht ans Gewehr. Ach so. Okay. Du Ja, musst gut. vorlaufen. Ah, ich muss fahren. Komm ans Gewehr. Nein, ja, Sniper. Da eine markieren, ja, das ist ja markiert. Einfach da die Kiste machen. Nein, es ist eben recht weit oben. Geiles Schiff, Alter. Das ist Titanic. Oh, das ist jetzt. Scheiße, Mann, ich mach alles kaputt. Er brennt schon, glaub. Ja, scheißegal, das lässt. Scheiß Heli, Mann. Ja, jetzt hab ich keine Muni mehr. Ja, ist Malam geht drauf. Oh, Mann, ich bin tot. Nein! Da vorne ist Ziel. Ich tu mal Munibox hier ins Schiff. Hä? Panzerung. Panzerung ist gut, ich muss mich aufladen. Hä, wieso kann ich die Muni nicht nehmen? Weil du Panzerung hast gehabt. Weil ich was nicht hatte? Du hast Ja, Panzerung. das ist Panzerkiste. Ach so. Ja, wir haben's. Jetzt eigentlich aussteigen, oder was? Ja. Du musst auch Munition nehmen, da von dir. Panzerung. Es gibt verschiedene Panzerplatten. Habe ich gar nicht gewusst. Nein, Taschen. Aha. Ah nein, jetzt bin ich wieder im Boot. Moment. Mann, ich kann nicht Benny Liefliger machen. Was sollst du machen? Den Liefliger machen, Mann. Aha, ja warte, ich kann selber mehr Leisungen machen, aber dann muss ich ins Menü, dann muss ich die abmachen. Also warte, ich gehe schnell ins Menü und bleibe schnell am huren Haufen. Ja. Nico, Empfindlichkeit ab und zu. Ah. Jetzt wird ich wieder angefragt. Panzerplatte. Ich würde gern Self-Res haben. Merci, Spiel, Self-Res. Hat jemand eine Munitionskiste? Ist geht gut, merci. Also, ich geh schnell raus. Da ist ein Heli. Ah, da kann ich es nicht. Also muss ich raus. Wieso kann ich jetzt die Munitionskiste nicht einfach auflesen? Ich verstehe es immer nicht. Ah nein, Party. Wenn ich jetzt Party mache, gehe ich raus, oder wie? Keine Ahnung, Benny. Nein. Ich habe die erste Nein, Liste geschaltet, für mich ist nicht so ein Problem. Audioeinstellungen. Nein, Mikrofonpegel musst du einstellen. Ja, voll. Aber dann muss ich dir jetzt auch noch schnell Leute schalten. Ja, Mikrofonpegel. Also, ich mache es jetzt leisiger. Kein Problem, Moment. So. Ist so besser? So. Noch ein bisschen. So ist gut, oder? Noch mehr? Nein. Ein bisschen. Also so. Jetzt ist schon hure tief. So ist gut. Okay. Ja, muss ich gleich schreien, dass du mich hörst. Nein, eben nicht. Jetzt gleich weiterreden. Ja, also warte, komm zurück. Ja, okay. Check es Ist grad er selber abgehauen, nicht, oder? aber ja. Nein. Moment. Oh, self, Messi Spiel. Kanister, oh nein, das ist. Hey, kann mir jemand einen grösseren Da, Ding Autosrüstung. Rucksack? Oder Was? Rucksack? Rucksack? Hm. Wieso kann ich die Munikiste nicht rein tun als Feldausrüstung? Ich böchse einfach immer. Ah, mal jetzt Nee, geht's. oh. Ich glaube, ich werde ein Kann ich die professioneller Munitionskiste Sniper. mitnehmen? Hä? Kann die Munikiste jemand aus Feldausrüstung rein tun, oder geht's bei euch auch nicht? Ich kann nur eine zwei Platten Weste kaufen, Mann. Ja, jetzt. Warte schnell, was sind das Schlüsselkarten? Soll ich die nehmen? Nein, ich habe schon eine, ich habe schon eine. Stronghold Ah, Schlüsselkarte. okay, Ja, ich mache ein bisschen Geld Eben, ausgeben. Geld ausgeben Könnt ihr macht mal die immer Spaß. Munikiste nehmen? Wo liegt sie? Und hat so ein Feldausrüstung auf der rechten Seite oberhalb von der Granate. Ja, habe ich, ja. Nein, nicht schiessen! Ja, was? Ich mache gar nichts, chill mal. Wo gehen wir an? Machen wir wieder das Haus auf. Wir können den mal evakuieren. Ich wäre im Fall auch Wollen wir dabei, bei evakuieren. Oh, da vorne ist verdammt viel Geld. Auf dem Dach hat es, glaube ich, noch Wichsers. Hey, da kommen Gegner runter. Schiessen Molotov-Cocktail an. Hier, Platz mit dem Heli. die liegen jetzt solche Molotov-Cocktails. Oh, da kommen sie, da kommen sie. Oh, das gleiche passiert. Er hat Rauchgranate geschossen. Ah, Alter, Auf der anderen packt das. Seite. Schon der Heli. Ich will die Sniper unbedingt extrahieren. Ich weiß nicht, ob ich die schon habe. Ich will mein Gewehr extrahieren. Oh scheiße, ich bin runtergefallen. Wo können wir raus? Da. Wo? Da. Nehmen wir das Auto. Da, das Auto. Wow, jetzt haben wir Medical ja. Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Sportauswahl. Nein, das Auto ist weiss. Also komm, fahr Steig mal du. aus. Fahr du. Moment, warte noch, warte noch. Das Auto ist weiss, wer? Steig aus, Mann. Es fährt auf. Oh Ja, shit. das ist schon Da ist einer. Taking effective fire! Nein, ich bin ausgestiegen. Ja, wir Oh. Kommen zurück. Wo muss Ja, ich? noch Wo mal. ich? Wo ich? Ja, ich muss länger drauf bleiben. Wo ist das? Ah, da ist die Markierung. Fahr nicht so schnell, du fährst wieder in eine Mauer rein. Gut, merkst du fast schon noch gut. Ja, wie nicht bekifft, ne? Ja, was ist dir viel? Oh, jetzt sicher verdammt viel Gegner. Es sind sicher noch echte dort, die jetzt kassieren wir Huren oder so. Nein, nicht einsteigen! Also ich sehe niemand dort mit dem Sniper im Moment. Vielleicht Komm, wir auf machen. dem Und auf. Aktivieren mal. Holst du noch mal? Oh, ich hab Alk gefunden für 500. Trink keinen. Würde gern. Gib mal, Das wäre noch geil, wenn wir könnten eigentlich. gib mal Platte, Alain! Sorry, gell. Ich habe noch drei Platten, willst du? Ich weiss nur nicht, wie rausgeben. Steuerkreuz runter, nachher. Also warte, alles ablegen, oder wie? Ja. Ablegen. Oh, schau, drei Platten, nimm sie. Nimm ihm einfach die Platte weg. Ja, ich habe genug, ich habe immer noch zwei, glaube Platte kann man nie genug haben. Ultra One, Dino Jetzt habe ich so genug. Oh, Achtung! Mit so ich. Ja, rein, 4. All Ultra secure. We're exiting the AO. We're exiting. ja, uns könnte auch jemand den Heli abschießen, dann sind wir auch am Arsch. Ich weiss, der hält da verdammt viel aus. Ja, good game, hä? Ja, jetzt sagt doch einmal mal. So viel haben wir gar nicht gemacht.